Dende, matte otta zo. Kore wa kore wa Kaioshin sama mo yokoso irasshaimashita. Minna! Jijō wa subete wakatte orimasu. Sa, isogimashō. Arigato! Vegeta-san, Dragon Ball wa mo 7 go zenbu atsumatte masu. そうか。早速ナメック星のポルンガを呼び出してくれ。叶えてほしい願いは2つ。まず破壊された地球を元通りに戻してほしいこと。次にあの天下一武道会のあった日から死んだもの全てを極悪人を除いて生き返らせてほしいこと。この2つだ。今すぐですか？あの3つ目の願いは？さっきの2つ以外はどうでもいい。今すぐだ。ベジータ、2つ目の願いさ、ブーに殺されたやつを生き返らせてくれって言った方が分かりやすいんじゃねえか？バカめ、バビディやダーブラとかまで生き返ってしまうぞ。それに、それでは武道会場で俺に殺された連中は生き返れない。おめえ、結構考えてんだな。ダメだ。このポルンガの願いで生き返られるのはたった一人だけでした。その心配は無用じゃ。フリーザのことがあってから、私はポルンガの願いをパワーアップさせておいた。それじゃあ、何人でも？大丈夫だそうです！よかった。さあ、始めてくれ。タッカラプトポッポルンガプピリットパロー！さあ、願いを言うがいい。どんな願いも3つだけ叶えてやろう。タッカラプト、ポッポルンガ、プピリットパロ。遠い星、地球が破壊され、消されてしまいました。元に戻してください。オッケー、お安い御用だ。一つ目の願いは叶えた。やった。さあ次だ。二つ目の願いを言うがいい。どう言ったらいいかな。ピッポターラ、サリモンポッポ、トッテラッポ。魔導士バビディが地球にやってきた日から死んでしまった人たちを生き返らせてください。うんと悪いやつを除いて。わかった。だが少し待ってくれ。数が多いので大変だ。はい。まだかデンデ、まだ願いは叶わんのか。うるさいの、そうギャーギャーわめくな。ポルンガも苦労しとるんじゃ。お、待たせたな。二つ目の願いは叶えられた。みんな生き返りましたよ、ベジータさん。お、ベジータの頭の上も取れた。生き返ったんだ。よかったな。おめえ極悪人じゃねえって思われてっぞ。あら？俺って、
ブーに殺されなかったっけ。あれ、何がどうなっちゃったんだろう。え、なんだ、分かったぞ。ご飯やゴテンクスを生き切らせて戦ってもらおうってんだ。違う、始めるぞ。用意をしろ。元気玉の用意だ。元気玉？元気玉だって？そりゃ無理だよ。ブーが相手じゃ、いくらちょっとずつ元気を地球人みんなから集めたって。言っただろ、たまには地球の奴らにも責任を取らせろと。少しずつではない、ギリギリまで元気を集めさせてもらうんだ。おい、海王神聞いてるか。地球の連中全員に話がしたい。何とかしてくれ。そいつはわしに任せろ。得意技じゃ。誰だ。この声は海王様だろ。当たりじゃ。ベジータとやら、決め技にわしの元気玉を選んだところはナイスだぞ。さあ話せ。地球どころか宇宙中にだって話ができるぞ。助かったぜ。聞こえるか、世界の人間ども。俺はあるところからお前たちに話しかけている。お前たちは魔人ブーに殺されたが、ある不思議な力で生き返らせてもらった。町や家、すべて元通りのはずだ。だが、こいつは決して夢なんかじゃないぞ。今、あるところでお前たちに代わって魔人ブーと戦っている戦士がいる。だが、正直言って情勢はかなり悪いと言える。そこでお前たちの力を借りたい。手を空に向けてあげろ。お前たちの力を集めてブーを倒すんだ。かなり疲れるが、思いっきり走った後と同じようなもんだ。さあやれ、手をあげろ。よし、カカロット、始めろ。あ、オラに元気を可能な限り分けてくれ。頼む。そうか、元気玉だ。分かったよパパ。ベジータめらしくない真似をしやがるぜ。ソラ、持ってけ持ってけ。え、あ、うお、来た来た、いきなりでっけえぞ。こいつはご飯たちの木だ。だがまだ完全じゃない。なぜだ。みんな気をつけろ。本当に力を吸い取られるらしいぞ。苦しそうだぞ、騙されるなよ。誰がこんな怪しい声の言うことなんか聞くかよ。こいつバビディとかいうやつじゃないのか。ちくしょうめ、どいつもこいつも俺の言うことなんか信用しやがらない。おい、なんでこんな声が聞こえるんだ。ブー、くそ、まずいぞ。デブの方はもう死にかけだ。ちくしょう、何しやがる。やめろ、この！え？くそったれめ、気づかれた。カカロット、俺がなんとか少しでも時間を稼ぐ。あとは貴様が地球のバカどもを説得しろ。Wir müssen noch mal ran. Kämpfe Super Saiyan 2.
gut, gut. Mann, jetzt war ich schon so schön entspannt, dankte. Jetzt geht alles hier in der Cutscene zu Ende. Und wir müssen wohl nochmal ran, ne? Das halt so wie vorhin. Solange er nicht mehr kommt. Einfach alles die Dinger drauf spammen. Das nenne ich mal eine räudige Taktik. Aber mir ist es egal. So, komm, jetzt geben wir nochmal Vollgas. Wahrscheinlich ein letztes Mal. Der letzte Kampf. In der Story von Dragon Ball Z Kakarot. Jetzt hat Alter, jetzt kann er mich noch mal stammen. Kann ich mich noch mal aufladen. Dann machen wir es halt wieder so. Boah, dass der jetzt trifft, hätte ich nicht gedacht. Chichue. Ima no koe wa? Ima yatto 声の主たちの正体が分かった。あの孫悟空たちだ。彼たちが戦ってくれておる。魔人ブート。さあ、ウパ、手を天にかざせ。なるほど。そういうことか。ふん。久しぶりに聞いたな。あいつの声も。孫悟空だ。孫悟空だ。スノ。そうよ、絶対そうだわ。ダメだ、ちょっと増えただけだ。なんでだ、なんでみんな分かってくれないんだよ。早くしてくれ、みんな。地球も宇宙もどうなってもいいのか。なんだと？バカ野郎だと？人に頼むのにでかい態度だぜ。あんなの無視無視。もしかしたら魔人ブーのことも全部本当はなかったんじゃないか？そうか、集団で催眠術にかけられてたのかも。貴様らいい加減にしろ！さっさと協力しないか！このミスター・サタン様の頼みも危険というのか！え？サタン？どういうことなの？サタンだ！ミスター・サタンだ！もしかしてブーと戦ってるってミスター・サタンだったんですか？そうだ！俺が魔人ブーを倒してやるから、お前たちも早く力を貸さんか！
まあしょうがないじゃないか。こうでも言わんと奴ら信用せんからな。まずあのブーを倒すことが先決だからな。Packen wir nochmal alles aus, wenn die Zeit um uns herum stillsteht. Ich glaube, Son Goku hat Nachhilfe bei Ding genommen hier bei Yobai. Da wird meine Energie verbraucht, sorry. Hey, Chala! Ich würde sagen, wir finishen mit einer Genki-Dama. Oh, schade. Oh, Vegeta ist hier. やれい！さっさと片付けちまえ！あれじゃねえか、サタン！おめえは本当に世界の救世主かもな！つもりだ。最後の願いは必要ないのか。そうだ、ポルンガさん、悟空って人の体力を元に戻してあげることってできる？可能だ。よかった、すぐにお願いします。プピリッタパロー。もうダメだ。悟空さん、三つ目の願いで悟空さんの気が元に戻ったでしょ。ドラゴンバレー！
すげえよ。よく頑張った。たった一人で。今度はいいやつに生まれ変われよ。一対一で勝負して。待ってかんな。俺ももっともっと腕上げて。またな。やれやれ、手間取りやがって。チッ、嬉しそうな顔しやがって。ほんとムカつく野郎だ。ブda haben wir einfach mal Majin Buu aus dem Universum geballert, würde ich mal sagen. Ah, so, SSS. Perfekt. Weiter. Wir wollen nochmal EP. Z-Krieger, erweckendes Wasser. Juhu, schön. やったのか。やったんだな。地球の諸君、格闘技世界チャンピオンのミスターサタンだ。諸君の協力もあって恐ろしい魔人ブーはたった今死んだ。もう安心だ。恐怖から解放されたのだ。ベジータの怪我を先に治してやってくれ。あいつ相当くたびれてる。あ、はい。うん。おい、どこ行くんだ、ワンコ。ん？まだ生きている。頼む、直してやってくれ。な、直せるんだろう、不思議なパワーで。ふざけるな、冗談じゃない。どけ、この俺がとどめを刺してやる。やめろ、やめてくれ。こいつはそんなに悪いやつじゃないんだ。頼むよ、お願いします。私が責任持って我が家で保護するから。保護だと？笑わせるな。貴様の力で一体何ができると言うんだ。ブーを直してやってくれ、デンデ。なんだと？貴様正気か。まあいいじゃねえか、ベジータ。この二人がいなきゃ俺たちみんなやられてたんだ。
ぜだろ。ちっ、勝手にしろ。どうなっても知らんぞ。ありがとう、本当にありがとう。さあ、ブーを元気にしたら一緒に地球に帰ろう。思いっきし食ってたっぷり寝てや。こうしてついに悟空たちは地球へと帰ってきた。そして懐かしき仲間や家族との再会を喜び合った。もっとも歓迎されない者も一人いたが、随分留守にしちまって悪かったな。みんな、俺は海王神のじいちゃんに命もらって聞けたんだ。それじゃあまた一緒に暮らせるのか。今度はご飯とコテンと家族4人で。ああ、早くパオズ山行けって父の手料理が食いてえぞ。7つ集めればどんな願いも叶うと言われる秘宝ドラゴンボール、それをめぐる孫悟空とたくさんの仲間たちの摩訶不思議な冒険はまだ続いていく。これからもいろんなトラブルが待ち受けているに違いない。でもきっとまた乗り越えていくことだろう。大丈夫、地球にはすごい奴らがいるのだから。光る雲を突き抜け Fly away、 体中に広がるパノラマ。 Ja, das war's mit der Hauptstory von Dragon Ball Z Kakarot. Ein echt geiles Spiel, muss ich sagen. Ist echt super gemacht. Ich hätte mir gerne noch mehr Kämpfe mit Gotenks und Vegeto gewünscht. Ich hoffe, wir können die Fusionen nochmal benutzen jetzt nach der Story. Und ja, wenn ihr denkt, das Let's Play ist jetzt vorbei, da täuscht ihr euch nämlich auch, denn wir haben ja noch DLC-Inhalt. Wir können ja noch zum Super Saiyajin Gott werden und mit dem Gott der Zerstörung kämpfen. Das werden wir dann natürlich in der nächsten Aufnahme angehen. Ich sehe nämlich gerade, ich habe 5 Stunden auf der Uhr. Puh. Alter Schwede, aber ich wollte jetzt unbedingt. Ich hatte jetzt einfach so Lust, ich wollte jetzt einfach durchziehen. Was ich persönlich hoffe, ist, dass es noch so ein Spiel geben wird. Von mir aus kann es genauso sein, aber einfach nur mit der Dragon Ball Super Story. Boah, das wäre, wenn ich sehe, dass das Spiel rauskommt, sofort instant vorbestellt, gekauft, alles drum und dran. Ohne Wenn und Aber, da wird sofort reingepayt. Da kenne ich nix. Ich hoffe, dass ich hier jetzt halt am Schluss alles drin lassen kann. Ich meine, das Intro, das war jetzt der Intro-Song. Hat ja beim ersten Mal auch keine Probleme gemacht. Ist zwar eingeschränkt, aber nicht in Ländern, wo es jetzt mich irgendwie interessieren würde, dass es da eingeschränkt ist. Ja, da haben wir Dragon Ball
Set Kakarot auch durch. Zumindest die Hauptstory, ne? Darf ich gar nicht so ausdrücken, ne? Es kommt ja noch was. Wir haben ja jetzt halt auch noch jede Menge Nebenquests, die wir nachträglich noch machen können. Das werden wir natürlich machen. Wir werden den DLC-Inhalt machen. Es gibt ja drei DLCs. Es gibt die... also es gibt nochmal eine zusätzliche Story. Das ist wahrscheinlich die Geschichte von Trunks. Wer den Film kennt, der weiß, was da passieren wird. Und dann kriegen wir noch... Beerus als Gegner, Super Saiyajin Gott und vermutlich halt Freezer, Golden Freezer mit dem Super Saiyajin Blue. Weil Resurrection of F und Battle of Gods, das sind ja beide Filme, die noch unter Dragon Ball Z ausgestrahlt wurden. Das gehört zwar zu Dragon Ball Super, zum Anime, aber die Filme wurden ja noch unter dem Namen Dragon Ball Z ausgestrahlt und deswegen macht es nur Sinn, dass die hier auch noch mit drin sind. Und den Super Saiyajin Gott und Beerus, das haben wir ja schon. Das werden wir dann im Anschluss natürlich machen. Und ja, die nächsten DLCs kommen dann halt eben, wenn es soweit ist. Ich weiß noch gar nicht, was ich als Nachfolgeprojekt machen werde. Da habe ich echt noch keine Ahnung. Ich bin dann wieder in dieser Situation, wo ich nicht weiß, was ich dann noch spielen soll. Es wird wahrscheinlich Livestreams geben, Satisfactory. Da wurde ja gestern ein Video hochgeladen, wo es ein Packager geben soll. Bin ich schon sehr gespannt, wenn dann im November das Update kommt oder vielleicht früher, man weiß es nicht, mal gucken. Und ja, Sword Art Online wird natürlich auch weitergehen als Livestream-Projekt. Und da haben wir nochmal den Shot Super Saiyajin Goku. Richtig krass, ey. Ja, mal ganz schnell so das Thema wechseln. Ja, war echt ein super geiles Spiel. Also ganz ehrlich, ich habe noch nie, wirklich ungelogen, ich habe noch kein so geil inszeniertes und geil gemachtes Dragon Ball Spiel gesehen. Wirklich. Die einzig guten Spiele, die ich bisher gefeiert habe, waren Budokai und Budokai 2 auf dem Nintendo GameCube. Die hatten einen richtig guten Story-Modus. Bei Budokai war halt das Problem, das ging nur bis zur Cell-Saga, danach war Schluss. Und bei Budokai 2, das hatte auch einen guten Story-Modus, aber das war so wie so ein Schachbrett oder so ein Spielbrett aufgezeichnet. Der Story-Modus und ja, war ein bisschen komisch. Dafür hatte man halt noch die Möglichkeit, sämtliche Charaktere freizuschalten, mit allen Charakteren zu spielen, Turniere zu spielen und so. Das fehlt mir hier so ein bisschen, dass wir jetzt halt so einen freien Modus haben, wo wir halt wirklich mit allen Charakteren, die es gibt, spielen können. Ne, man konnte Videl freischalten, mit ihr spielen und kämpfen. Und es war dann halt auch noch Dragon Ball GT mit drin. Ich meine, Dragon Ball GT vermisse ich jetzt hier ja nicht, weil es heißt ja Dragon Ball Z und nicht Dragon Ball GT. Aber wäre auch cool, wenn es so ein GT-Spiel geben würde. Jetzt mache ich mich bestimmt unbeliebt, weil viele jetzt sagen werden, was GT? Wie konntest du GT gut finden? GT war ja gar nicht mal so scheiße. Man hat es halt dann ein bisschen... Also ich fand es nicht so schlecht. Der Super Saiyajin war auf jeden Fall feierlich. Der Super Saiyajin 4. Der war auf jeden Fall feierlich. Und ich fand es nicht so schlecht. Ich finde es aber auch gut, wie man es jetzt halt gemacht hat, dass Toriyama jetzt halt dann nochmal die ganze Story alles aufbereitet hat. Vom Classic Dragon Ball wäre so ein Spiel auch geil, ganz ehrlich. Also ich mag das Ding so wie es ist, mit den Stufen und so, was man aufsteigt. Ich habe mir das am Anfang sehr viel schwerer vorgestellt. Ich habe mir gedacht, boah, ich muss irgendwie richtig fett farmen und so, dass ich gegen die Gegner eine Chance habe. Aber es ging eigentlich. Teilweise waren wir stufenmäßig vor den Gegnern. Das Einzige, was mich halt wirklich angefuckt hat, und das muss ich wirklich mal kritisieren, das habe ich auch während dem Spielen mehrfach kritisiert. Oh, die Buu-Saga-Intro. Was ich kritisieren muss, ist die scheiß Gegner im freien Modus. Dass die ständig herkommen und dich abfacken. Ne, wenn die weniger auf dich triggern würden, fände ich gut. Und dass die Gegner manchmal teilweise so sinnlos oft ihre Ults gespammt haben, das...
Ja, das fand ich auch nicht so prickelnd. Und die Nahkampfangriffe, zum Beispiel das ultimative Steinschere-Papier, wo du halt an den Gegner rangehst und Bam-Bam machst, weiß ich nicht. Zu 90% wurde das halt irgendwie ignoriert, habe ich so das Gefühl, von den Gegnern. Ich meine, wir haben den Damage zwar ausgeteilt, aber du hattest halt diesen Effekt nicht, dass du die halt eben wegschleuderst oder so, sondern die haben sich halt einfach aufgepowert, du hast denen mal kurz Damage gemacht und dann haben sie dich halt auseinandergenommen. Ich hoffe, wir können nochmal mit Vegeta und Gotenks spielen. Ich hoffe, das ist irgendwie möglich. Weil ein Kampf, ey, für Vegeta ein Kampf, das war echt... Mach. Naja, gut. Jetzt habe ich hier die ganze Zeit gequatscht. Mal gucken, was jetzt noch kommt. Ich schätze mal, wir werden jetzt halt gleich wieder in die freie Welt entlassen. Ich glaube, Dragon Ball Z ist... Das ist ja jetzt noch gar nicht zu Ende, ne? Ich schätze mal, mit Nebenstories... müssten wir jetzt halt vielleicht noch Uub kennenlernen, weil den Uub, ne, den müssen wir eigentlich noch kennenlernen. Oder wir machen diesen Timeskip gar nicht. Ich glaube eher, dass wir diesen Timeskip nicht machen. Und ja, jetzt glaube ich den Abspann voll gequatscht, sorry, das tut mir jetzt leid, aber Musik war auch geil, also... Oh, schön, ey. So, ich hoffe, ich kann jetzt bald Schluss machen. Ich habe 7 Stunden auf der Uhr, 808 GB. Die Festplatte wird auch langsam voll. Da müssen wir jetzt langsam mal zum Ende kommen. Gezwungenermaßen, weil die Platte vollläuft. Mehrere Tage nach dem Kampf mit Majin Buu. Die Erdbewohner feierten Mr. Satan als den Helden, der sie vor der Schreckensherrschaft von Majin Buu befreit hat. Juhu. Und Son Goku und die anderen kehrten in ihren ruhigen, friedlichen Leben zurück. In ihren Leben. Ah ja, okay. Und wir dürfen zum ersten Mal mit Son Goku in einer... Frieza, Seruni Buu. Unterbrechung spielen, wobei es ist ja keine Unterbrechung, es ist ja vorbei. Ja gut. Egal. Vegeta, Frieza, Cell und Buu. Ich habe schon gegen Monster aller Art gekämpft, aber wer weiß, was mich da draußen noch erwartet. Ich bin schon gespannt, aber jetzt muss ich noch stärker werden. Hey, Son Goku. Huch, bist du das, Krillin? Mann, krasse Leistung, wie du diesen rosa Freak Buu besiegt hast. Ohne dich wäre die Erde und das gesamte Universum wahrscheinlich schon Geschichte. Ja, gut, dass Buu weg ist, aber ich habe ihn nicht allein erledigen können. Wahrscheinlich habe ich zu wenig trainiert. Ich glaube nicht, dass du jemals zu viel trainieren könntest. Aber so bist du eben, was? Du willst immer gegen jemand noch Stärkeren kämpfen. Und das ist auch in Ordnung so. Aber wenn ein Schurke nach dem anderen auftauchen würde, wäre das ein Problem. Ja, auf jeden Fall. Aber ja, wenn du stärker werden willst, ich weiß, dass du das willst, werde ich dich nicht davon abhalten. Wenn hier jemand der Stärkste unter den Lebenden ist, dann du. Danke, Krillin. Solltest du mal ein Pläuschen brauchen, schau einfach bei mir vorbei. Ein neues Menü wurde dem Trainingsgelände hinzugefügt und ich weiß immer noch nicht, was das für ein Ding ist. Was, noch ein Anruf? Wer ist es diesmal? Hey, Son Goku. Hallo, Bulma, was gibt's? Nun, jetzt ist wieder alles friedlich. Denn du hast Buu ausgeschaltet, oder? Ach, ist das nicht toll? Ich habe endlich die Freiheit zu tun, was ich will. Aber weißt du, an wen ich immer denken muss? An Trunks, den aus der Zukunft, meine ich. Ich frage mich, ob es ihm gut geht und ob er seinerzeit endlich Frieden bringen konnte. Je länger ich darüber nachdenke, desto mehr will ich ihn wiedersehen. Nun, er ist in der Zukunft, oder? Du wirst eine Zeitmaschine brauchen, um ihn wiederzusehen. Wow, danke für den Hinweis, Son Goku. Zeitreisen, das wäre mir nie eingefallen. Meine Güte. Von diesem lächerlichen Entwurf
Einwurf, von diesem lächerlichen Einwurf mal abgesehen, die Zeitmaschine ist fort und sie wurde von meinem zukünftigen Ich gebaut. Moment, das ist es. Wenn ich eine Zeitmaschine brauche, dann baue ich einfach eine. Wenn mein zukünftiges Ich das kann, dann schaffe ich das auch. Wieso bin ich da nicht schon früher drauf gekommen? Okay, dann die Ärmel hochgekrempelt und an die Arbeit. Bulma, Bulma. Hey, sie hat aufgelegt. Vielleicht besuche ich sie später mal und schaue, was sie so treibt. Konnichiwa. Was ist denn jetzt noch? Hallo, entschuldige, dass ich dich so plötzlich anrufe, aber ich muss etwas mit dir besprechen. Hallo? Könntest du bitte zum Trainingsraum in der Capsule Corporation kommen? Sayonara. Wir sehen uns. Die Forscherin scheint mit dir sprechen zu wollen. Begib dich zur Capsule Corporation. Ich würde jetzt gerne... Okay, danke. Was ist denn jetzt los? Das Abenteuer fortsetzen, abschließende Hauptstory. Nachdem Majin Buu besiegt wurde, kehrt der Frieden endlich ins Universum zurück. Doch das ist nicht das Ende von Son Gokus Geschichte. Welche neuen mächtigen Freunde und Feinde warten dort draußen? Es gibt nur eine Möglichkeit, das herauszufinden. Erkunde die Welt und sieh, was du entdecken kannst, während du Son Goku hilfst, noch stärker zu werden. Bis dann Buu Errungenschaft freigeschaltet. Sieht aus, als werden die Dragon Balls wiederhergestellt. Ja, wir haben Nebenquests. Ja, alles toll, alles super, aber... Erstmal hier die D-Medaille aufheben. Nee, doch nicht. Ist eine Kochmedaille. Ist auch okay. Ja, so viel zum Community Board. Ich wollte ja da so einen Goten und Trunks noch reinschmeißen. So, wir haben ja auch noch Sachen zum Freischalten. Machen wir den Trunks nebeneinander. Gibt es einen Boost oder so? Nö. Ja, dann halt nicht. Ja. So, Fusion, Kinderspiel. Und hier muss dann ein Pflanzenmann hin. Ich dachte eigentlich, wenn wir die Pflanzenmänner da in der Nebenquest besiegen, dann... Ja, kriegen wir das. Aber kriegen wir wohl noch nicht. Wir haben noch ein bisschen was zu tun. Ich muss mal gucken, wie man das alles... Wie ich das jetzt alles mache. Ich glaube, die ganzen Nebenquests und so, das werde ich noch alles ins Ding packen. Ins Let's Play und vielleicht... Ja, mal schauen. Dass wir... Oder vielleicht, dass ich es mal in einem Livestream oder so mache. Keine Ahnung. Wir haben jetzt alle Möglichkeiten. Und stehen ja alle Möglichkeiten offen. Ja, Stufe 70. Das machen wir nicht mehr. Wie gesagt, ich muss jetzt gezwungenermaßen bald mal ausmachen, weil die Festplatte sonst voll läuft. Und ich will halt nicht, dass jetzt einfach mittendrin die Aufnahme abbricht. Es war noch 1 TB frei. Bei 831 GB bin ich jetzt. Das heißt, hier ist alles im grünen Bereich. Sag mal, wart ihr schon die ganze Zeit hier gestanden? Ist schon komisch, dass mein Papa hier ist, aber mir gefällt's. Na, das ist doch schön. Ja, ich habe keine Chance gegen meinen Papa. Herr Son Gohan, du bist der Stärkste gerade. Du bist der stärkste nicht fusionierte Charakter. So. Mal gucken, was in so einem Gokus Haus ist. Ich hoffe, ich werde jetzt nicht angequatscht. Oh, Chichi. Chichi, Rinderteufel. Chichi hat immer bessere Laune, wenn so ein Goku hier ist. Na, das ist doch schön. Ja. Essen können wir auch noch. Wir können alle Rezepte auch mal kochen. Wir haben jetzt sehr viele Freiheiten. Wir können ja mit allen Leuten spielen. Und wir haben jede Menge Nebenquests. Wir können auch nochmal Nebenquests wiederholen. Aber wie gesagt, da muss ich mir noch überlegen, wie ich das mache. Weil das ist jetzt eigentlich nichts mehr so Aufregendes. Ja, ich weiß nicht. Ja, mal schauen. Mal schauen, wie ich es mache. Die Hauptquest haben wir ja, wie gesagt, fertig.
dann haben wir herunterladbaren Inhalt, dann geht's damit weiter. Neue Transformation, neues Training, neue EP-Gegenstände, neue Nebenstories. Ja, und dann schauen wir mal, was da so abgeht. In Kürze. Ja, da warten wir noch drauf. Mal schauen, vielleicht machen wir in der nächsten Aufnahme auch schon direkt den DLC. Aber jetzt habe ich alle Nebenquests. Ja, ich weiß noch nicht, keine Ahnung. Ihr werdet es ja dann sehen. So wie es kommt, wird es kommen. Ich hoffe, das ist in Ordnung. Ich hoffe, ihr seid weiter dabei. Für diese Aufnahme sage ich jetzt erstmal Tschüss. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank fürs Dabeisein über die letzten Monate hinweg. Let's Play hat jetzt irgendwie schon 70 Folgen. Das heißt, über 2 Monate geht es schon. Habe ich mir auch gedacht, dass das schon so eine, dass das auch so eine lange Zeit gehen wird. Aber es war echt ein geniales Spiel. Es ist ein geniales Spiel. Es war bisher ein geniales Spiel. Also ich bin sehr zufrieden, würde ich mir jederzeit wieder kaufen und jedem Dragon Ball Fan da draußen kann ich es auch ans Herz legen. Holt euch das Spiel, zockt selber, ist einfach geil. Aber nehmt einen Controller, weil mit Tastatur, ja, weiß ich nicht. Habe ich selber noch nicht ausprobiert, aber ich stelle es mir grausam vor. So, gut. Dann, ja, vielen Dank fürs Dabeisein, fürs Zuschauen. Wir sehen uns dann in der nächsten Aufnahme wieder. Bis dahin. Auf Wiedersehen.